Ich liebe die vier Elemente Feuer, Wasser, Wind und Erde. Doch Erde ist nicht einfach nur Dreck, sondern reicht vom staubigen Sand bis zum harten Fels. Sand ist nicht einfach nur Strand, sondern Veränderung, Bewegung, Licht und Schatten, Leben und Tod. Ich wandere sehr gerne über die Strände dieser Welt und sehe, höre, rieche, fühle, fotografiere und filme dabei außerordentlich viel. Und heute habe ich in meinem digitalen Fotoarchiv rein zufällig wieder mal eine Datei gefunden von einem meiner Lieblingsstrände dieser Welt. Und während ich diesen Fotoclip zusammenschneide, sehe, höre, fühle, rieche, empfinde ich wieder wie damals, als diese Fotos hier entstanden sind. Das macht meine zahlreichen Fotos sehr wertvoll. Ich kann virtuell bereits längst Vergangenes wieder in mein Gedächtnis und Empfinden zurückholen. Wind ist nicht nur schnelle Luft, sondern ein vielfältiges Naturelement, das von der Windstille über die leichte Brise bis zum Sturm und brachialen Orkan reicht. Ich liebe den Wind in allen Varianten und den naturverbundenen Windsport auf den Wassern und den Stränden dieser Erde. Wasser ist nicht nur Wasser, das aus dem Wasserhahn kommt. Nein, es ist in allen Aggregatzuständen mein Lieblingselement. Von der anrollenden Meeresbrandung über wilde Flüsse bis zu den stillen Seen. Wasser ist Leben und Bewegung. Wasser hat mein Leben geprägt und stets in Bewegung gehalten. Und das Windsurfen, das Mitte der 70er Jahre des letzten Jahrhunderts von den USA nach Europa kam, gehörte 30 Jahre lang zu meinen Lieblingssportarten am bewegten Meer. Leider ist das heute nicht mehr möglich. Aber ich schaue immer noch gerne zu, fühle mit, empfinde mit, fotografiere und freue mich mit meinen Kindern, die diesen Sport betreiben. Zum Windsurfen ist in den letzten beiten Jahrzehnten auch das Wasserkiten hinzugekommen. Thank you.
Ein starker Wind, das Meer so richtig aufgepeitscht hat und eine ordentliche Welle auf den Strand rollt, dann ist auch das Bodyboarden für meine Frau und meine Tochter das reinste Wasservergnügen. Tage am Meer mit Sonne, Wind und Wellenrauschen gehören schon immer zu den besonderen Tagen und den Highlights unseres Lebens.